Oh, warte mal. Hättest du hurti schnell Zeit, mir hurti schnell so ein Schöppli herbringen da? Schnell, ich brauche etwas zu trinken. Komm, ich habe dir etwas. Komm, da weißt. Komm, ich habe dir etwas. Hier, die Milch. Ey, man. Geil, was ich ja gebetet. Merci, Mann. Ja, ist das selber gemacht, ne? Habe ich selber gemolken. Sache. Ja, Ja, frische Milch. Jetzt habe ich für schwarz vor die Augen gesehen und Sternchen, Mann. Ja, das geht ja nicht. Ich kann mir schnell einen hurti Kleiderladen bringen, weil ich glaube, ja, das Loch. Ich möchte. Sicher, komm nochmal. Ja, das ist super, ja. Es gibt doch noch flotte Käben hier. He. Nicht alle Huren Habaschen wie die Huren Polizisten da, Huren Schlümpfe. Alles Arschlöcher. Willst du ein Bier? Schau, ich habe noch zwei Bier bei mir. Oh, ich feiere doch dich. Komm, Hey, saufen wir stimmt. eins zusammen, komm. Eins zusammen saufen, steig aus, komm. Dann saufen wir jetzt schnell hurti zusammen eins. Hurti, komm. Schulz. Oh, hat schon ein Bier wollen? Ja, wenn du eins hast. Ja, komm. Komm, Merci. Da. Komm, Schulz. Auf drei. Eins, zwei, drei und runter die Scheiße. Ei, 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 Mann. Ja, ein paar Bier rein. Da. Prost zusammen. Das ist der Real Life, oder? Das ist richtiges Stadtleben. Wo ich noch früher 1999 in der Stadt war mit den Jungs, wir haben abends da im Pub getrunken, haben wir abends zwei, drei Bier gesoffen, dann sind wir abends noch ins Büffli. Und ohne dass es die Isabel hat mitbekommen, und dann sind wir eben stockbesoffen, 11 Uhr, kennen wir auch, stockbesoffen um 11 Uhr am Abend heimgekommen, oder? Ja, Gott, Mann. Ich habe noch viel durchgemacht, ich sag's dir. Wir zwei da, das kennen wir auch. Ja, das ist. Nein, aber das kannst du nicht vergleichen. Das ist eben noch Musik gesehen. Ja. Da Stümpel wollen rauchen. Nein, ich habe nur noch zwei. Ich habe nur noch zwei Stümpel, es tut mir leid. He. Mach nichts, schon gut. Ja, wo ist echt das Schweinli, Mann? Ja, das ist himmeltraurig. Du kannst nicht einmal richtig Berndeutsch reden, oder? Da musst du noch Hochdeutsch reden, damit sich alle noch verstehen in dem Land, oder? Ja, das ist himmeltraurig, oder so etwas. Bist du in Zürich? Schau, da ist schon wieder so ein, oder? Sicher so ein krimineller Käbe zusammen da. Ja. Ja, das ist himmeltraurig, oder? Früher hätte ich noch Fritz, Peter geheissen. Heute laufst du da oben und Spetti, und weiss nicht was, Paco. Also das ist himmeltraurig, oder? Was da alles geändert hat in den letzten paar Tagen. Beton, Beton, Riton, Granit. Granit Xhaka. Ja, weißt, wenn das noch ist, dann melden sie sich dann alle beim Rafa, oder? Dann arbeiten sie nichts, oder? Dann machen sie den ganzen Tag nichts, oder? Das ist noch das andere. Wenn sie arbeiten, dann ist es mir egal, oder? Dann können sie arbeiten gehen. Aber wenn sie einfach nur auf der faulen Haut rumliegen den ganzen Tag, es geht ja gar nicht. So etwas, das geht ja gar nicht geben. Hast du mit mir vorgeredet? Was meinst Hast du vorher mit mir geredet? Du? Ich habe nicht mit Ihnen gesprochen, nein. Ja, dann steig ein, komm. Oh, ist auch so eine hure kriminelle Karre, da. Das ist ein richtig krimineller Käfer. Ja, ich bin heute um 4 Uhr aufgestanden, jetzt habe ich eins von Büren. Wegen dem schmeckt es alles noch ziemlich Mist. Ja, das ist normal. Alles gut, alles. Alles gut, das gehört dazu. Du, los jetzt, ich bin ein Solothurner, ein Waschbär Solothurner. Iu. Oder der Storch, Hey, aber, weißt du. schön habe ich dich kennengelernt. Ja, voll. Iu, gleichfalls, gleichfalls. Ja. Geile Sicht. Die sind auch korrekt, he? Hey, Ich denke, los dass. jetzt. Ich weiss, was du vorhin gemeint hast mit Rösti Pommes. Ja, Nee, ja. das geht gar nicht, oder? Dann Nein. Das Nein, geht nein, das wirklich geht wirklich nicht. kommst du her, oder, von weit weg und willst ein bisschen etwas Lustiges machen und dann schicken sie dich sofort weg vom Platz, oder? Das kann sie auch nicht sein, oder? Ja, und erstmal, das waren Klimawandler gewesen, die dort am Boden gehockt sind. Die hättest du eigentlich mit deinem Traktor sollen überfahren, Mann. Ja, das wäre das. Vielleicht kommen wir ja noch dazu, wenn die huren Bullen Schlümpfmann mir in Ruhe lassen. Mal lügen, he, mal lügen. Auf jeden Fall, ich gönne mir jetzt da vorne in dieser Base noch ein Schnäpsli und dann bin ich weiter. He. Tschüss zusammen, macht's gut, bis später. Schönen Geld, ciao, ciao. Hey.